Das ist klein. Wir sind ganz fotoscheu. Stell den nicht so an. Machst du das nicht? Keine Gewalt an Schulen. Aber schwer noch weiter. Schulen? Hey! Ich würde schon gerne. Nee, ich geb nicht so gern. Also nicht männlichen Personen, sagen wir so. Außer bei Champi, da machen wir eine Ausnahme. Oh, ihr seid voll die Säufer. Ja. Hey, Tim! Tim, der behauptet, wir sind Säufer. Ja, Alkohol. Ja. Wo ist Alkohol? Was ist Alkohol? Alkohol? Was ist Alkohol? Was ist Alkohol? Was ist Alkohol? Schon nett, wie schön. Das ist toll. Lies die Werbung nochmal, da leckt sie wieder. Ich war, Alter, du wirst einmal, ich zweimal. Ja, ich bin weg. Oh, Henny. Alter, dein Fehler. Hallo Claudia. Hallo Tim. Mama, schützt dich. Wo ich hier einfach... Oh. Claudia, jetzt geht's doch, ne? Ich mal. Steck mal da Mitte rein, dann hoch. Ich kann mich nicht bewegen. Oh! Oh, geh mal her, ich will ausbeißen. Übel. Übel. Schwein! Du hast Kenny getötet. Oh. Wo ist der Kleinzeug runter? Wir haben ja... Hä? Oh, jetzt lass doch mal Tim in Ruhe. Komm denn nicht. Ich jetzt Beste. Mein Guck Baby. mir mal erzählt, der hatte einen Lehrer, der hat was im Verhältnis gehabt mit einer Schülerin. Ja? Oh. Und der Typ, der hieß mit Nachnamen Walter. Alter! Jetzt, was kommt für ein Spruch? Alter, Walter, Fotz, Ah. Alter. Das ist ein Spruch für dich, ne? Pass auf, hier liegt überall kaputtes Glas. Liegt überall kaputtes Glas. Komm hoch. Ah! Warte, ich leg an, du musst sagen, genau mit den... Du musst es hier groß machen.